Leute, passt auf! Kein Riss in der Hose. Runtergerissene Hose. Schnell, jemand muss die Polizei rufen. Hier ist ein Hosendieb unterwegs. Oh nein, jetzt sind alle weg. Sogar Sandy. Sie ist lieber mit Larry zusammen. Oh nein, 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 nein. Wir haben versagt, Hose. Was meinst du mit wir? Oh, ich hab mich zum Trottel gemacht, nur um Sandy zu gefallen. Bin ich denn der größte Loser am ganzen Strand? Nein, das bin ich. Ich hab vergessen, mich einzucremen. Autsch. Nein, das bin ich. Ich hab Sand auf meinen Brötchen. Nein, ich bin der größte Loser am Strand. Man hat mich im Sand eingegraben und dann vergessen. Und was ist mit dir passiert? Ich habe meine beste Freundin verloren. Und wie? Als ich meine Hose zerrissen habe. Ich dachte, ich hätte alle auf meiner Seite. Doch dann suchten die Leute ganz schnell das Weite. Sogar meine Liebste wendet sich von mir ab. Nur weil ich meine Hose zerrissen hab. Als der große Larry kam mit seiner Muskelpracht, da hat SpongeBob sich zum Depp gemacht. Sogar Sandy hält ihn für den Psychopath, weil er seine Hose zerrissen hat. Ich weiß, es hilft kein Klagen, kein Ujemine, doch es tut so schrecklich weh. Denn allein zu sein ist noch weniger amüsant als ein Sonnenbrand oder Brötchen voll Sand. Das war mir eine Lehre und es war kein Spaß. Drum hört mir zu, dann lernt ihr was. Bleibt euch selber treu, seid stets auf Draht. Stets nicht auf Draht. Wie ich, der sich die Hose aufgerissen hat. Sandy! Du hast völlig recht. Wenn du mein Freund sein willst, dann sei einfach du selbst. SpongeBob, das war wunderschön. Kriege ich ein Autogramm auf die Hose? Na, aber immer, Kumpel.